Im Rahmen unserer Tätigkeit haben wir ja hauptsächlich mit Mandanten zu tun, die ins Ausland umziehen oder wenigstens geografisch diversifizieren wollen, also im Ausland normalerweise investieren möchten. Und sie fragen uns oft, was sie mit ihren deutschen Immobilien machen sollen. Sollen sie diese verkaufen? Sollen sie diese besser halten? Oder macht es überhaupt noch Sinn, in neue Immobilien zu investieren? Man hört ja immer wieder solche Sprüche wie der deutsche Immobilienmarkt ist tot und so weiter und so fort. Und mit diesen wichtigen Fragen wollen wir uns in diesem Video einmal auseinandersetzen. Nun, zunächst mal solche Aussagen wie von wegen, der deutsche Immobilienmarkt ist tot. Da wäre ich sehr vorsichtig an deiner Stelle. Ich halte das für eine sehr pauschalisierte Aussage, die eigentlich so nicht stimmen kann. Der deutsche Immobilienmarkt ist ja doch recht groß, vielschichtig. Da gibt es verschiedene Opportunities, wie man dort interessante Gewinne erzielen kann. Ob man dort generell sagen kann, dass der Immobilienmarkt tot ist oder nicht, weiß ich nicht. Klingt für mich eher nach einer wenig überlegten Pauschalaussage. Natürlich, man hat den Eindruck, die fetten Jahre sind vorbei, Immobilien sind im Wert gefallen. Auch die Schuldigen dafür sind relativ schnell gefunden. Es ist natürlich auch die deutsche Bundesregierung, die hier mit chaotischen Gesetzgebungsverfahren dafür gesorgt hat, dass es Unsicherheit gibt und dass Investoren sich aus dem Markt zurückziehen. Denn man weiß ja nicht, was man hier noch für alle möglichen Kosten dann bei einer solchen Immobilie zu erwarten hat. Auch ist natürlich die Finanzierung generell schwieriger geworden. Es gibt vielleicht Kaufwillige, aber diese Kaufwilligen erhalten dann nicht so ohne weiteres eine Finanzierung. Auch das natürlich ein Problem. Das sind Dinge, die muss man mit einberechnen. Solche Unwegsamkeit, ehrlich gesagt, trifft man in jedem Immobilienmarkt hin und wieder. Das ist natürlich auch zyklisch zu sehen. Vor diesem neuerlichen Preisverfall gab es ja hier jahrelang sehr interessante Preissteigerungen bei den Immobilien. Wie gesagt, es ist ja zyklisch, dass es dort mal hier auch zu einem Preisverfall kommt, auch wenn dieser meiner Meinung nach durch sehr problematische Aktionen in Berlin bedingt wurde. Und während viele klagen, dass sie ihre Immobilien nicht mehr loswerden, gibt es natürlich nach wie vor Immobilien in sehr guten Lagen, die weiterhin zu sehr attraktiven Preisen verkauft werden. Und wir haben auch Mandanten natürlich, die sehr attraktive Konzepte haben hier rund um Immobilien, ja. Also ich kann mich zum Beispiel an einen Mandanten erinnern, der hat hier mehrere Immobilien im Grenzraum und vermietet diese hier temporär an Monteure, Wohnungen, Zimmer etc. pp. Macht dort sehr gute Erträge, sehr attraktiv. Es interessiert ihn nicht, ob der Preis der Immobilie hier gefallen ist oder nicht. Es kommt also hier stark auf die individuelle Bewertung an. Und es kommt auf deine konkrete Situation an. Wenn du ein gutes Konzept hast und du hast die Möglichkeit, hier Geld zu verdienen, Gewinne zu erwirtschaften, dann sind die ganzen äußeren Faktoren, ich sage mal hier Wärmepumpe einbauen, höhere Steuern und so weiter und so fort, dann sind das letztlich ja alles nur, wenn man es betriebswirtschaftlich anschaut, weitere Kostenpositionen in deiner Gewinn- und Verlustrechnung. Wenn du in der Lage bist, trotzdem einen Gewinn zu machen, dadurch, dass du zum Beispiel den Preis erhöhst, dann hast du hier nach wie vor natürlich ein interessantes Gewinnpotenzial. Wir haben andere Mandanten, die sind handwerklich sehr kompetent, die waren früher selbst Handwerker, die kaufen zum Beispiel Wohnungen, die etwas heruntergekommen sind, vielleicht von jemandem, der da viele Jahre drin gewohnt hat, renovieren die, vermieten die. Da kommen interessante Erträge zusammen, vor allen Dingen, wenn man hier eine gute Finanzierung findet. Also grundsätzlich die Aussage von wegen, der Immobilienmarkt ist tot und damit lässt sich nichts mehr machen, das finde ich sicherlich eine sehr problematische Aussage, die von wenig Kompetenz bei demjenigen zeugt, der sie macht. Was ich sagen würde, ist, dass es schwieriger wird, vielleicht Geld zu machen, dass man hier genauer hinschauen muss, dass man sich intensiver mit der Materie auseinandersetzen muss, dass eben die Immobilien keine Gelddruckmaschine mehr sind, wie sie es vielleicht noch vor ein paar Jahren waren. Jener, der aber hier ein gutes Finanzierungsmodell hat, der hier gut an Geld kommt, der möglicherweise vermögend ist
und ein gutes Businesskonzept hat, der wird auch weiterhin mit Immobilien hier interessante Erträge erzielen können in Deutschland. Das ist meine Meinung. Eine andere Story, die mir hier zum Beispiel einfällt, ist ein Mandant, der Kleinstwohnungen anbietet und diese letztlich übers Internet mehr oder weniger vermietbar macht. Das richtet sich vor allen Dingen zum Beispiel an Saisonarbeiter oder jene, die vielleicht aus dem Ausland nach Deutschland kommen, hier noch keine Bonität haben und nicht wirklich wissen, wie man eine Wohnung mieten kann, die auch jetzt nicht groß eine Kaution bezahlen können. Die können dort ein Kleinstapartment mieten, ein Zimmer-Apartment, 20 Zimmer. Das Ganze ist sehr günstig gepreist, die Kaution ist niedrig, dennoch ist das alles hier frisch renoviert. Man hat also ein schönes Zimmer, es ist fast, so würde ich sagen, ein möbliertes Zimmer, aber eher eine Einzimmerwohnung. Ein sehr interessantes Konzept. Er kauft eben dort dann Mehrfamilienhäuser ein, kleinere Wohnblöcke und renoviert diese entsprechend, baut die entsprechend um. Auch hier, wie gesagt, ein interessantes Konzept und darauf kommt es letztlich an. Du musst das richtige Konzept haben. Wenn ich jetzt aber hier über unsere Mandantschaft spreche, die gerne ins Ausland umziehen möchte, dann würde ich dir auf jeden Fall empfehlen, darüber nachzudenken, deine deutsche Immobilie zu verkaufen, wenn es denn für dich in Frage kommt. Denn es ist natürlich so, gerade wenn du in ein steuergünstiges Land umziehen willst, dass du dann, wenn du noch Vermögen in Deutschland hast, unter die erweitert beschränkte Steuerpflicht fallen wirst. Das heißt, du bist noch 10 Jahre hier im deutschen Steuersystem verhaftet. Du kommst letztlich dort nicht raus. Das Finanzamt hat Zugriff auf dich. Daher, wer sich vorstellen kann zu verkaufen, dem rate ich auf jeden Fall zu verkaufen. Das gilt auch für andere Wirtschaftsgüter in Deutschland, sagen wir zum Beispiel mal deutsche Firmenbeteiligung. Auch hier würde ich sagen, wenn es geht, dann verkaufe auf jeden Fall. Das ist tatsächlich, wenn du ins Ausland umziehst, gerade eben ins steuergünstige Ausland, sagen wir mal Niedrigsteuerländer, die beste Wahl oder du hast ein Problem. Und natürlich, da gibt es dann auch noch andere Dinge, die hier zu bedenken sind, wenn wir jetzt eher mal ganz strategisch und langfristig denken. Wir wissen, es wird ein EU-Vermögensregister geben. Wir wissen, dass in der EU eine Vermögensteuer hier debattiert wird. Wir wissen auch, dass es in Deutschland schon mal einen Lastenausgleich gab nach dem Zweiten Weltkrieg, als die Situation wirtschaftlich besonders schwierig war. All diese Dinge können natürlich jetzt wieder kommen. Vor allen Dingen, wenn wir uns überlegen, dass es wirtschaftlich in den nächsten Jahren möglicherweise holprig oder sehr holprig werden könnte. Ist es daher strategisch sinnvoll, unter diesen Voraussetzungen hier noch Immobilien in Deutschland zu haben? Nur aus dem Grund, weil mir nichts Besseres mit dem Geld einfällt. Ja? Also wie gesagt, wenn du ein richtiges Konzept hast und du kannst dir gut Geld machen, das ist durchdacht, ja, dann ist natürlich was ganz anderes. Dann kannst du diese ganzen Dinge, die ich gerade eben genannt habe, einfach hier in deine Kalkulation mit aufnehmen und wenn es dann trotzdem Sinn macht, wunderbar. Wenn du aber einfach nur die Immobilie hast, weil du denkst, naja, könnte ja eine gute Wertanlage sein und so, aber eigentlich wenig Interesse hast daran, dich wenig damit auskennst, dann würde ich sagen, dass du sie besser abstößt, wenn du planst, ins Ausland umzuziehen. Ganz klar, vor allen Dingen in ein Niedrigsteuerland, weil was bringt dir dieser ganze Ballast? Auch wenn du bisher nicht in Immobilien investiert bist und planst, ins Ausland zu gehen, dann würde ich dir sagen, jetzt ist nicht der gute Zeitpunkt, in deutsche Immobilien zu investieren. Glaube ich, dass Immobilieninvestments eine interessante Investition sind? Auf jeden Fall, garantiert. Schau dir an, was in manchen sogenannten Schwellenländern hier passiert ist, wo auch die Preise in den letzten Jahren und Jahrzehnten enorm gestiegen sind. Und da möchte ich dich ermutigen, auch deine Energie und deine Zeit zu investieren. Es gibt noch andere Immobilienmärkte als nur Deutschland. Es gibt weltweit attraktive Immobilienmärkte, wo du vielleicht günstig eine Wohnung erstehen kannst, wo du gleichzeitig damit dann auch ein Bleiberecht bekommst, eine Aufenthaltsgenehmigung bekommst. Damit kannst du dann eben geografisch diversifizieren. Du hast gleichzeitig die Möglichkeit, hier im Rahmen eines Plan B irgendwo hinzugehen, wenn es denn sein müsste. Du musst ja keinen Gebrauch davon machen, ja. Aber das können interessante Optionen sein. Auch hier darf man sich keinen Illusionen hingeben. Ganz klar, auch hier ist es wichtig, dass du Zeit investierst, dass du nicht blauäugig hier hinein marschierst. Ja. Wir hatten auf einem Seminar vor kurzem in London jemanden, der erzählt hat, wie er dort in Paraguay in Immobilien investiert hat. Ja. Also wenn du da nicht sehr genau aufpasst, wenn du da keinen Zaun um deinen Garten herumziehst, dann kommst du irgendwann mal wieder zurück
und jemand hat sich da ein anderes Haus auf dein Grundstück draufgebaut, ja, oder hat dein Haus besetzt. Das ist die Realität in solchen Ländern, ja. Also auch hier würde ich jetzt keinenfalls zu einem leichtfertigen, unüberlegten und naiven Investment raten. Hier muss man auch abwägen, hier muss man sich selbst Kompetenzen aneignen, ja, und hier Zeit investieren, um das richtige Investment zu finden. Wir haben zum Beispiel viele Mandanten, die sich in den USA natürlich hier Immobilien gekauft haben. Dort lassen sich zum Teil interessante Projekte realisieren. Ganz einfach, wir haben zum Beispiel etliche Mandanten, die haben in Florida eine Immobilie gekauft, sie renoviert und vermieten sie jetzt auf Airbnb. Ja, wenn du die Preise in den USA kennst, dann weißt du, dass du da richtig gut verdienen kannst. Ja. Und das ist ja ein relativ sicheres Rechtssystem, würde ich jetzt sagen. Ich sage relativ, weil auch dieses Rechtssystem seine Tücken hat. Ja, aber hier ist ein konkretes Beispiel, wie du sagen kannst, als jemand, der zum Beispiel jetzt in Deutschland seine Immobilie verkauft, wo du sagen kannst, okay, wo könnte ich investieren? Florida wäre irgendwas, was naheliegend ist für viele. Das ist was sich jetzt viele vorstellen können. Viele waren schon in Florida. Florida ist cool, das ist eine Urlaubsregion. Aber natürlich auch hier muss man seine eigenen Nachforschungen betreiben. Ja, es gibt ja relativ wenig auf dem Markt momentan in den USA. Das liegt daran, weil die Zinsen recht hoch sind. Dann werden ja die Zinsen in den USA auch sozusagen hier festgeschrieben für 30 Jahre. Würde es also Sinn machen, jetzt eine Finanzierung zu bekommen dort? Wahrscheinlich nicht. Ja, je nachdem, wann du dieses Video anschaust. Wir haben jetzt hier März 2024. Wenn du aber natürlich bar bezahlst, dann sieht es schon ganz anders aus. Dann kannst du vielleicht einen interessanten Deal machen. Insbesondere dann, wenn du in der Lage bist, hier vielleicht noch bei der Renovierung einen Teil beizutragen. Denn auch diese Kosten sind ja in den USA ganz enorm. Aber wie gesagt, das war jetzt nur ein Beispiel. Ich will mich jetzt hier nicht auf die USA fokussieren. Das habe ich jetzt nur als ein Beispiel genannt für ein entwickeltes Land, was doch so ganz anders ist als Deutschland, wo man sich auch ein Immobilieninvestment durchaus vorstellen könnte. Und um nochmal den Gedanken von vorhin aufzugreifen, in vielen Ländern kannst du ja schon mit einem relativ geringen Investment dir eine Aufenthaltsbedingung hier besorgen. Also ich denke zum Beispiel an Malaysia, My Second Home Visum, da hast du eine 10-jährige Aufenthaltsgenehmigung dort. In Malaysia Auslandseinkünfte komplett steuerfrei. Da hängt so das Investment ein bisschen von der Region ab, wo du investierst, aber zum Teil kommt man da schon mit $100.000 rein. Ja, das heißt also, da sind erschwingliche Möglichkeiten tatsächlich da in interessanten Ländern, die dann diesen Added Benefit haben einer Daueraufenthaltsgenehmigung. Ja, und wenn du jetzt eben an das Big Picture denkst sozusagen, dann ist ja doch im Rahmen einer Plan-B-Strategie eine solche Investition recht interessant. Vor allen Dingen, wenn es ein steuergünstiges Land ist. So, und stell dir vor, es kommt wieder sowas wie Covid oder so und du hast dort ein paar Immobilien weltweit, die du vielleicht vermieten kannst, wenn du selbst nicht da bist über Airbnb. Und dann kannst du dir aussuchen, wohin du dann hier letztlich Covid überwinterst oder was auch immer für eine Krise uns dann begegnen wird. Ja, also das heißt, wenn wir über Immobilieninvestments sprechen und dann über Immobilieninvestments in Deutschland sprechen, dann würde ich natürlich sagen, okay, der deutsche Immobilienmarkt ist nicht tot. Da gibt es sicherlich noch interessante Möglichkeiten, wenn du dich dort auskennst, wenn du vor Ort bist. Aber es gibt natürlich auch noch ganz andere Möglichkeiten in anderen Regionen, wo es einen gewissen positiven Nebeneffekt gibt im Sinne einer Aufenthaltsgenehmigung zum Beispiel. Das hast du ja in Deutschland alles nicht, ja. In Deutschland brauchst du keine Immobilie, um mit deutschem Pass dort zu leben. Dort kommst du ja ohne weiteres wieder rein. In anderen Ländern musst du eben dir ein solches Recht möglicherweise erkaufen. So, also das sind meine Gedanken zum Immobilieninvestment. Natürlich sei bei allen deinen Investments vorsichtig, denke nach, lass dich hier nicht von irgendjemand beschwatzen, sondern befasse dich damit, lass dich kompetent beraten, frag deinen Steuerberater oder Rechtsanwalt, such dir einen Steuerberater oder Rechtsanwalt in anderen Ländern. Wir haben da sehr kompetente Kollegen. Und dann mache sehr gezielt deine Investments. Der deutsche Immobilienmarkt ist sicherlich nicht nur schlecht, aber es gibt viele andere Möglichkeiten auch im Ausland, wo du, wenn du langfristig denkst, dich dem deutschen und europäischen System entziehen kannst, dort Vermögen abbaust bzw. kein neues Vermögen aufbaust.
geografisch diversifizierst und hier deine Zukunft im Nicht-EU-Ausland planen kannst. Wenn das Themen sind, die dich interessieren und auch du geografisch diversifizieren, ins Ausland umziehen und deine Steuerlast optimieren willst, dann lade ich dich ein Beratungsgespräch zu buchen. Link packe ich hier in die Beschreibung des Videos mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei, ins Ausland umzuziehen, sich steuerlich zu optimieren, ihr Vermögen weltweit geografisch zu diversifizieren und abzusichern. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unseren Mandanten zählen zu dürfen. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.